Jas tibaanon i sotonkle. Ikke. Komische Fuul am Maulwurf. Ist sicher ein Scheißdreck und dann eben. Das ist immer das Problem. Ja, da willst du einen spannenden Kriminalfilm anschauen. Na, da brauchst du, man muss mal dazu sagen, für diesen, guck mal, du kannst das sagen, das ist der DVD-Player, dieser kleine, flache, schwarze Scheißdreck und das ist der Fernseher. Na, na, das ist net so einfach, dass du einfach die DVD, so wie beim PC, einfach reinschiebst in den Lader und dann auf Enter gehst und kannst den Film anschauen. Na, das ist nicht möglich. Na, du brauchst zwei gschissene Fernbedienungen, ja. Da wart. So ein Spionagefilm. Ich ärger mich. Na gut, ich kann ja dann, bis ich da draufgekommen bin, dass da wieder, da musst immer mit der kleinen Fernbedienung, ja, musst immer hiehalten auf diesen kleinen Arschloch-DVD-Player. Zum Beispiel, ich will's jetzt nicht probieren, weil sonst da komm ich ganz durcheinander. Da musst alles da geben. Und dann für den Scheißfernseher, für diesen Arschlochfernseher, ich glaub, momentan ist der schön eingefroren. Na, na, die Geheimagenten oder die Spione, die bewegen sich so langsam ein bissel schneller als Wachsfiguren, wurscht. Jedenfalls, du brauchst, der, was das erfunden hat, der gehört sofort in der Donau ertränkt oder die Gurgel durchgeschnitten. So ein Arschloch-Ingenieur. Weil es wird ja nach wie vor weiterproduziert, ne? Trotzdem, wenn ich mir das vom Mund ausspare, ich kauf mir so einen braden PC-Bildschirm, wo ich nur die scheiß CD oder DVD oder DVD oder Blu-ray, egal wie der ganze Scheiß heißt, eingib, dass ich mir das anschauen kann mit einem Knopfdruck. Nicht da muss ich auf die ganzen furchtbaren anschauen, da muss ich sehen, wo ist das Huhn, wo ist die Scheiß, die wird's da weggeben. Da brauchst eben, das muss ich euch kurz zeigen, wo ich den Scheiß jetzt wieder hingebe. Ah, da sind sie. Da sind sie, da hab ich andere Spezialbrillen zum Lesen dann. So, da. Das sind die normalen Brillen. In der Dunkelkammer. Aber wenn ich jetzt den Vorhang aufmach, dann ist das sicher überhaupt nix am Bildschirm. Das ist dann alles grellgrau. Wie gesagt, das ist die scheiß Fernbedienung für den Huren-CD, also DVD-CD-Player, das ist der Dreck und das ist für den Fernseher, da musst du auch nachschauen. Da hab ich mir aufgeschrieben zum Beispiel, ne? Eh schon, Hilfsding. Da, könnt ihr euch das vorstellen? Trotzdem, vor Wochen haben wir das schon aufgeschrieben. Da schau, könnt ihr das lesen? Nein. Eben zum Beispiel die Sausprache, ja, aussuchen. Das ist die kleine Drecksau-Bedienung mit Audio, ja. Subtitle heißt Untertitel. Da muss gehen. Da hab ich geschrieben, wie, mein Gott, wie ein Gefangener in einem Felsengefängnis. Wie heißt der schnell, der Mann mit der goldenen Maske? Nein, nicht der eisernen Maske, wurscht. Seelensau-Taste drücken, immer Enter drücken, schnell Rücklauf, weil ich bin ein technisches Ungenie, Blödsinn, ein technischer Sautrottel, Volltrottel, Vollkoffer, egal. So, und dann hab ich mir das aufgeschrieben, das ist einmal das. Und du musst immer da hinhalten, das heißt immer hinhalten. Und das andere Arschloch für den Fernseher, der Dreck. Warte mal, wo ist denn das? Da ist auch alles Hilfestellungen da geschrieben. Fernsehbedienung. Fernsehbedienung am Bildschirm, Standardeinstellung, Menü, Enter, Standard, Exit. Egal welche Befehlstaste auf dem Bildschirm. Immer Enter! Sei es Kontrastschärfe, Farbe, nur stets 50 % haben. Da auch die Scheißtasten. Und am meisten hasse ich diese Mehrzwecktasten. Die könnten die Ingenieure, diese Diplom-Ingenieure, die was das entworfen haben oder ausgedacht haben, die können die erdrosseln, erdrosseln und in einen Schädel langsam mit einem Kugelmesser durchschneiden, die Sauhund, Blie ausbieten sollen sie, wie die so einen Scheißdreck erfinden. Ja. Ich darf mich nicht in Rage reden, weil das ist angeblich so ein eher leiser, knisternder, spannender Spionagefilm. Wie heißt der Film eigentlich? Was hab ich mir eigentlich? Wo ist denn schon wieder dieses Hurencover? Genau, das. Dame, König, Ass, Spion mit Gary Oldman in der Hauptrolle. Als, wie sagt man, als Geheimagent, der was in den eigenen Reihen den Maulwurf, der was eigentlich ist, ich bin da, gell, den Maulwurf ausfindig machen muss und ihn natürlich auch aus dem Verkehr ziehen muss. So, das war's. Danke, dass ihr euch den Frust angehört habt. Gut, wie ich ihn anschalten, das weiß ich nicht. Anschalten, warte mal, wo ist denn die scheiß Austasten? Ja, da druck ich einfach dann da drauf, da druck ich dann da drauf. Genau. Da ist rechts, da druck ich drauf, der Scheißdreck wieder. Du, ich bin total verkühlt. Ja, das ist ja Anfang April.